Hallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Ja, wir sind ja dort mit stehen geblieben, nachdem wir endlich dürfen unser Reiten lernen. Halleluja. Sind wir auch da stehen geblieben und wir haben eigentlich nur noch 2 Quests, wo wir gerade... Moment, das ist denn schon die Geisterlande. Wir haben da schon nur noch 2 Quests, wo wir da müssten mal abgeben und schauen, ob wir dort noch mal ein paar Sachen neuer dazu bekommen. Und ich würde sagen, das Mal lassen wir nicht so lange auf uns warten. Und zwar sollte sich da mein Fleischwagen befinden. Einmal losschiessen, einfach für die Optik. Einfach damit absolut... ich finde das Reittier einfach geil. So, dann machen wir uns in dem Fall ganz langsam mal auf den Weg. Jetzt ist aber die Frage, ja, jetzt bin ich da hinten am rumfahren. Wäre fast am besten eigentlich den Weg da zu nehmen, weil da müssen wir über den Berg, wie das aussieht. Da sieht es eher aus, als könnten wir unten durch. Dann würde ich sagen, wir machen uns doch gemütlich auf dem Weg Richtung der... So. Runenwächter Derion. Jetzt hoffe ich aber einmal, dass wir dort unten noch ein kleines Städtchen finden, wo wir noch ein paar Quests erledigen können. Das wäre nämlich ziemlich schade, wenn wir jetzt im Immersongwald natürlich schon fertig wären. Und sonst machen wir halt uns ganz langsam auf zum Geisterland. Dort haben wir natürlich dann auch schon eine Quest parat. Dort wird dann auch einiges anders sein, also viel finsterer und dunkler und so weiter und so fort. So. Das ist aber eher die Frage, was haben wir denn da jetzt für Reiter, die ich da brauchen kann? Das wollte ich jetzt mal schnell durchschauen. Also wir hätten hier einmal so einen blauen Volkerschreiter, einen blauen Windreiter. Die bringen uns halt noch nichts, weil wir nicht fliegen können. Der Goblin-Trigger wäre natürlich auch gut. Goblinischer Turbo-Trick wäre natürlich auch mega nice. Der Hypro wäre auch mega cool. Der Pegasus! Wer kennt den Namen nur nicht? Der Pegasus! So, jetzt muss ich aber trotzdem noch schnell auf die Karte schauen, dass wir da komplett befahren. Ja, jetzt müssen wir das kleine Wägli da hinten an. Pegasus. Der ist natürlich ganz geil. Das rote Skelett. Schlachtrosse habe ich halt auch von meinem Paladin noch, dort mal, wo ich ziemlich viel PvP gespielt habe. Wie man da auch gesehen hat, habe ich einen Nobgrimar bekommen. Gekostet hat er 2000 von diesen komischen Punkten, die man von der Arena bekommt. Und sonst haben wir da, ja... Gut, der Kriegswolf würde mir natürlich auch ganz gut, ehrlich dazu sagen. Mein absoluter Liebling ist und bleibt halt mein violetter Drache von den Netterschwingen. Den habe ich aus Schattenrad aus der Scherbenwelt. Der ist mega nice. Kann ich jedem ans Herz legen. So, was haben wir denn da? Platziert einen energiegefüllten Kristall beim Runenstein des Ostens und verteidigt ihn 1 Minute lang vor der Geisel. Bringt den energiegefüllten Kristall anschließend zur Runenwächterin Derion im Immersongwald, um eure Belohnung zu erhalten. Ja, aber annehmen muss ich sie trotzdem noch. So, wo ist denn das genau? Jetzt müssen wir mal nachschauen. Oh, das befindet sich da komplett auf der anderen Seite. Schickt er mich wieder her wie nichts anderes. Oh Mann, oh Mann. Dann machen wir uns doch in dem Fall auf den Weg. Wenigstens sind wir nicht mehr zu Fuß unterwegs. Wir haben jetzt momentan eine Geschwindigkeit von Reitgeschwindigkeit um 60% erhöht. Ich glaube, wenn wir dann eine Stufe höher sind, ist es dann um 100% erhöht. Aber das macht natürlich schon ziemlich einen Unterschied, ob wir jetzt den nehmen oder zu Fuß unterwegs sind. Aber was ich jetzt ganz kurz wird machen ist, auch wenn wir noch nicht fliegen können, kann ich mit dem natürlich auch schon rumspazieren. Und zwar einfach aus epischen, coolen Gründen. So. Dann machen wir uns da durch auf dem Weg, ohne dass die Versuche angegriffen werden. Aber irgendjemand hat mich da schon ins Visier genommen. Ah, ja, den ignorieren wir jetzt. Den ignorieren wir jetzt, den kleinen Hampelmann. Und unser Pokémon-Kampf darf natürlich auch nicht fehlen. Let's go! So, er ist Stufe 2, wir sind Stufe 8. Wir sollten eigentlich guten Vorteil haben. So, meine liebe Motte, zeig, wo der Hammer hängt. Und 2-mal verfehlen, 3-mal verfehlen, 4-mal verfehlen, nachdem ich so eine Ansage gebracht habe. Ich bin jetzt gerade ziemlich enttäuscht. Muss ich sagen, ziemlich enttäuscht. Das geht ja gerade gar nicht. So, dann haben wir ihn auch schon erledigt. Unsere Mutter hat das einwandfrei anbekommen. Ich würde sagen, nice. Wir haben ein gutes Haustierkampfteam, aber es ist halt immer noch das Alte von meinem anderen Account. Aber ich finde, wir können ja die aufleveln, weil ich habe mich nie so wirklich mit dem auseinandergesetzt. Ich weiss gar nicht, ob das wirklich überhaupt irgendetwas Grossartiges würde bringen, aber man sieht auch, mit so höheren Stufen, desto mehr Fähigkeiten schaltet es dann frei. Das ist halt eher die Frage, da unsere Wildmotte kommt dann auf Level 10, kommt sie nochmal eine neue Fähigkeit über. Ja, man kann da wirklich so separat noch irgendwie seine Pokémon aufziehen. Für mich sind ja, ich lasse mal so stehen. Jetzt habe ich da den Kristall aktiviert, jetzt müssen wir den einfach irgendwie beschützen von den Geiseln. Aber da kommt einfach ein Wildgespenst gerade. Aber wirklich stark sind die, wie es aussieht, nicht. Oh. Kommt da noch einer? Ist das schon gewesen?
Eine Minute müssen wir ihn beschützen, das weiss ich. Eine Minute. Aber wenn so wenig Mobs kommen, das ist ja langweilig. Dann machen wir da noch einen Schneidersitz. Eigentlich könnten wir noch das Lagerfeuer anzünden, vielleicht ein Frischli-Brötchen. Ah, dort hinten kommt man ganz langsam wieder einer herspaziert und da nebendran natürlich auch. Ich brauche ein Ziel. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Nice, okay. Okay. Ich weiss noch, wenn die Minute rum ist, also ich will mal behaupten, wenn der wieder da komplett aufgeladen ist, ist die Minute rum. Es ist halt die Frage, ob da noch ein paar kommen oder ob das jetzt wirklich schon alles war. Aber wenn das alles war, dann muss ich ganz ehrlich sagen, okay. Bisschen langweilig, aber gut. So, haben wir in dem Fall alles schon erledigt. Nice Sache. Sag ich natürlich nicht nein. Gibt natürlich auch ein bisschen XP von dem her. Machen wir uns wieder auf den Weg da über zum Wiederaufladen der Verteidigung. Vielleicht hat er ja gerade nochmal eine neue Quest für uns und sonst machen wir uns dann auf den Weg dahinter, in der Hoffnung, dass wir da noch etwas haben und wie es aussieht, haben wir dann eigentlich den Immersangwald komplett abgeschlossen. Also es könnte natürlich sein, dass irgendwo noch eine Quest ist, die ich übersehen habe, auf dem Weg. Aber ich würde behaupten, so weit, wo wir haben eigentlich können mit durchquesten, haben wir dann alle erledigt und würden uns dann langsam richtig Geisterlande machen. Da haben wir natürlich noch gar nichts erforscht, da haben wir auch schon ein Ausrufzeichen und verseuchte Blutprobe werden unsere erste Quest, die wir dort haben. Geisterlande, da haben wir Geschichtsfortschritt 0 von 3 Kapitel, Bürger von Tristera, Enklave der Welterwanderer und Darkan Drathir. Darkan Drathir, boah. So. Das ist er ja schon. Unser Runenwächter, der Jan, wartet da schon gemütlich auf uns. Ob wir es geschafft haben, unsere Quest zu erledigen, wo einfach eins zu Licht war. Dann geben wir die doch ab, du hast nichts mehr für uns. Hast du uns etwas Gemütliches zu erzählen? Nicht wirklich. Okay, dann machen wir uns in dem Fall mal auf den Weg. Und da hinten haben wir ja noch eine Quest zum Abgeben. Das kommt schon ziemlich gut, aber da sieht es auch schon langsam vermodert aus. Also wir kommen da schon langsam in die blöderen Verhältnisse. Der versenkte Hain versucht jetzt ein bisschen um sie herum zu gehen, weil die haben das gleiche Level wie ich. Das heisst, sie sind ziemlich stark unterwegs. Und ich behaupte, im Großen und Ganzen könnte es noch möglich sein, dass wir eine Quest bekommen, um sie zu erledigen. Daher führe ich es jetzt ein bisschen schade finden, wenn wir jetzt schon uns um die kümmern würden, wenn wir nachher auch noch müssen, vielleicht uns um die kümmern. So, wo bist du? Irgendwo da oben. Irgendwo da oben versteckt sich der. Also man merkt den Unterschied jetzt wirklich schon gewaltig zu dieser Dunkelheit und allem mit dieser komischen, vermodderten Wiese im Gegensatz zum Immersangwald wie da hinten, wo dann wirklich alles mehr so auf grün bezogen ist noch. Wir müssen glaube ich sogar noch in so einem Bereich rein. Da hinten läuft ein grosser rum. Lassen wir jetzt einfach mal noch links liegen. Da vorne wartet auch schon unser Pavillon. Da kommen wir auch noch zu wunderschönen Wiesen und bunten Blümchen, obwohl ich da gar keine sehe. Doch, da haben wir ein Blümchen auf dem Feld. Nice Sache. So. Larina Flusswind, was hast du uns zu mitteilen? Und natürlich noch eine mega gute Quest. Töte 10 sicherne Waldbehüter beim versenkten Hain und meldet euch anschließend bei Larian Flusswind, die sich im Turm nordwestlich, wo sie sich aufhalten ist, das wissen wir jetzt gerade, das muss ich jetzt auch nicht vorlesen. Habe ich jetzt Quest angenommen? Fail! Oh mein Gott, Fail! So, Quest sollte ich aber auch mit annehmen, sonst bringt es nämlich im Großen und Ganzen auch gar nichts. Und wenn ich mir schon denke, dann müssen wir in dem Fall wirklich ein paar von denen erledigen. Meistens ist das wirklich so, es bringt dich durch das Gebiet, du erledigst ein paar von diesen Monstern und nachher bekommst du auch noch eine Quest über, wo du die Monster musst nochmal erledigen. Und darum tue ich die meistens nicht überspringen und versuche dann wirklich eine Quest dazu zu bekommen, dass sich dann das auch im Großen und Ganzen auch lohnt für uns. Komm, Baum! Sichernder Waldbehüter. Baumfeld! Nice, von denen kommen wir aber auch noch gut Kupfer rüber. Nicht wirklich gerade den Weltmeister in Kupfer geben, aber schon ziemlich angenehm. So, 3 haben wir schon. Also in so Quests bin ich immer schon ziemlich schnell unterwegs eigentlich. Ah, Zenenja! So. Da haben wir schon 4 von 10 zusammengesammelt. Das fängt doch schon mal ziemlich gut an. Würde ich sagen, machen wir einfach mal so in dem Tempo weiter und dann sieht das Ganze schon völlig anders aus. Jawohl! So. Come on, Barbie. Da habe ich gesehen, von Stubenseite, dieser komische Baum. Oh meine Güte. Was ich jetzt aber auch gerade als Unterschied muss sehen zu den anderen Bäumen, die wir bis jetzt erledigt haben, die sind ja wirklich vermodert. Also die haben ja nicht mal mehr ein Gebüsch auf dem Kopf oben, sondern die sind wirklich abgefranselt wie nichts. Wenn man das mal so anschaut. Die anderen haben immer so grüne und geile Büsche auf dem Kopf gehabt, der hat jetzt wirklich gar nichts. Also ziemlich schade, das heisst für mich, du bist einfach kein hübscher Baum, darum
fällen wir die. So. Ich bin außer Reichweite. Dann aber langsam schauen, meine Tiere machen da so schnell nicht mehr lang mit. Nice. Haben wir das auch noch? Jetzt fehlt, glaube ich, gerade nur noch 2. Ah, 2 Stück fehlen noch. Alles klar, die sollten wir eigentlich auch noch gut machbar sein. Tierheilung müsste ich schon fast die ganze Zeit einsetzen, sobald man im Kampf sind und wieder aufladbar ist. He? Ja, muss mich mehr daran gewöhnen. Und mal gerade anhückeln könnte. Aber der Stuhl macht mich schon langsam fertig. Ich bin schon Ewigkeiten drauf hückeln. Und mein Viertel ist auf eine gröbere Art und Weise schon eingeschlafen. Das kann man sich gar nicht vorstellen. Es kröselt so richtig umeinander. Aber naja. Das sollten wir noch anbringen. Für die Folge. Ah, so. Dann machen wir uns wieder auf den Weg zurück. Zum die Quest abgeben. Jodeliti. Ich muss ganz ehrlich sagen, meine Stimmung in diesem Wald wird auch richtig so trübe. Ich bin dann richtig nicht mehr happy. Also es zieht mich richtig mit. Nein, nur Spaß. Ja, nein, ich merke es einfach. Es ist wirklich dunkler und alles. Also da kommen wir auch schon wieder zum Sonnenlicht. Wunderschön. Voilà. So. Wie hast du geheißen, meine liebe Lariana Flusswind? Nice, das bedeutet... Okay, das bedeutet, wie es aussieht, haben wir alle Quests im Immersangwald abgeschlossen. Außer die wir vielleicht nicht gefunden haben. Aber das bedeutet für mich, ich mache mich doch in dem Fall auf den Weg ins Geisterlande. Also in unser zweites Reich. Jetzt haben wir ja komplett Silbermond abgeschlossen. Und in dem Fall schauen wir uns jetzt mal im Geisterlande an, was uns da erwartet. Dort haben wir ja schon Quest parat. Daher würde ich sagen, wir machen uns direkt mal auf den Weg zu dieser Quest eigentlich. Aber dann müsste ich an diesen komischen Viechern vorbei. Und dann habe ich Angst, dass ich da irgendwie könnte sterben, weil mich alle gleichzeitig angreifen. Daher versuche ich mich da eher am Fluss unten durchzuschleppen. Der hat einfach einen Pickel. Ist das irgendwie für einen Beruf oder so? Oder hat der Baum wirklich einfach einen Pickel? Ich habe irgendwie das Gefühl, der Baum hat einen Pickel. Ich habe ja etwa die auch mal einen da oben. Ich glaube, es hat gerade mal noch einen gehabt. Ich weiß nicht, ob man es sieht da. So, da wartet auch schon ein Dörfchen auf uns da vorne. Und ein paar Spinneli. Entdeckt Geisterlande. Dann schauen wir uns das Ganze mal an. Also wirklich viel entdeckt haben wir nicht, bis jetzt nur das da vorne. Aber ich würde sagen, wir machen das wirklich zu der Quelle, wo das Eis steht am besten. Was müssen wir denn machen? Verseuchte Blutprobe. Okay, alles klar. Das heißt, irgendwelche Proben, die wir zusammenfinden müssen. Oh, ignoriere ich jetzt einfach mal alle. Lauf, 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 lauf! Lauf, lauf! Schneller! Aber man merkt auch schon den Unterschied, jetzt, wenn ich reiten kann, ich kann wirklich die Manöckli auf eine gewisse Art und Weise auch ignorieren und einfach vorbeirennen. Weil ich gehe eben, wie gesagt, auch schon wieder bei dem Bereich davon aus, dass wir später ein paar von denen erledigen für eine Quest und daher ignoriere ich sie jetzt einfach stinkfrech mal. So, dort oben sehe ich irgendein Feld, aber Blutprobe. Wie bekomme ich jetzt eine Blutprobe? Das ist jetzt eine gute Frage. Ihr gebt mir keine Blutproben, ihr gebt mir keine Blutproben. Das müssen in dem Fall wirklich irgendwelche Gegenstände sein, gehe ich jetzt einmal davon aus. Spinneli! Also ich muss sagen, aber damage-mäßig sind wir wirklich schon ziemlich gut unterwegs. Alles klar, wir bekommen von den Spinnen unsere Blutproben oder allgemein von all den Monstern. Das können wir jetzt gerade mal noch mit dem ausprobieren, mit der Nebelfledermaus. Kann man die einfangen? Nicht. Das ist es nicht. Also ich würde sagen, wir konzentrieren uns mehr in dem Fall auf die Spinnen oder versuchen jetzt mal da noch so ein Fleischfressen zu tun. Vielleicht hat der auch noch ein paar von unseren Blutproben parat. Voilà! Nein, auch nicht. Okay, also ich würde sagen, in dem Fall müssen wir uns wirklich mehr auf die Spinnen konzentrieren. Da hinten haben wir so noch Handings gehabt dort. Aber den lasse ich in dem Fall jetzt mal außen vor. Was, das können wir kirschen? Hey, das habe ich natürlich nicht gewusst. Und würde ich sagen, hat sich das gerade mal wieder gelohnt, die Fledermaus doch noch zu vernichten. Da haben wir eine Ratte, so eine richtige... Jetzt nicht mehr. So, da hinten haben wir wieder so eine Spinne. Ich würde sagen, in dem Fall konzentriere ich mich wirklich auf die Spinnen, da mir die auch das droppt hat. Oh, kurz. Ich habe kein Ziel. So, hast du jetzt gerade nochmal... Ja, genau, also in dem Fall die Spinnen droppen uns die Sachen, dann würde ich sagen. Da hinten schleicht schon die nächste umeinander. Ich muss näher heran. Nein, so wird es ja schon auch keins geben. Das heisst, 2 Stück würden noch fehlen. Ich bin ganz im Überlegen, ob ich die... Ja komm, wir machen uns auf den Weg da hinten, hat sich gerade noch Spinnen, dann nehmen wir uns die Fledermaus auseinander, damit unser Kirschner sich auch besser levelt. Dass wir das nicht vernachlässigen. 3 Stück von 4 haben wir schon.
Nice. Wieso weiche ich denn den aus? So, dann kürzen wir dich mal ganz kurz. Und eine Beute sonst im Allgemeinen hast du nicht mehr für uns, aber wir haben, glaube ich, die Quest noch nicht erfüllt. Nein, ich habe schon gehofft, wir haben sie eigentlich erfüllt gehabt. Oder denkt, wir haben sie erfüllt. Aber dahin haben wir ja gerade nochmal eine Spinne. Dann würde ich sagen, nehmen wir die raus. Was ist das da hinten? Eine Larve? Sind Larven, jetzt bin ich mega unsicher, sind Larven dort, wo Schmetterlinge rauskommen, oder sind Larven, wow, wie das aussieht mit dem Kopf da vorne so. Okay, lassen wir mal so stehen. Gut, dann haben wir die Quest eigentlich schon mal abgeschlossen, aber irgendwie müssen wir in dem Fall nochmal zurück im Immersongwald. Wieso das? Ich würde sagen, wir machen uns in dem Fall nochmal auf den Weg in den Immersongwald. Wahrscheinlich ist das die Einleitung-Quest für Geisterlande. Wie kommen wir denn am besten da? Hat es da einen Weg dann da rauf oder soll ich mich jetzt einfach da komplett durch? Ja, wir machen uns einmal komplett so, einmal schräg durch. Dunkelt mir eigentlich der schnellste Weg. Finster das da ist. Unten haben wir auch wieder ein paar Schreck... Was bist du? Ein Schreckenknochenskelett. Ein Schreckenknochenskelett, okay. Kein normales Skelett, sondern wirklich ein Schreckenknochenskelett. Was? Hat er mich jetzt im Ernst gerade von meinem Reittier oben runtergeholt? Das finde ich aber gerade unter allerem Niveau. Unter allem Niveau da. Ja, dann müssen wir aber Drachenfalken mal noch rein. Ich habe keine Lust, dass der da uns zu flöten geht. Sonst wäre unsere Defensive komplett am Viertel. Nein, jetzt haben wir gerade ein paar gute Sachen einsammeln. Dann würde ich sagen, machen wir uns weiter auf den Weg. Das ist jetzt ziemlich mühsam, dass der mich da so oben runtergeholt hat. Den ignoriere ich jetzt einmal noch, die Katze. Weil mich wundert jetzt einfach, wie es weitergeht. Also wie allgemein das jetzt funktioniert mit den Geisterland reinkommen. Weil man questet sich ja eigentlich von Land zu Land rein. Das bedeutet, man hat immer so eine Anfangsquest im einen Land, die ins nächste Land reinführt, wenn das immer noch gleich ist wie früher. Und daher gehe ich jetzt lieber mal nochmal zurück ins Immersongwald, gebe die Quest ab, weil dort werden wir wahrscheinlich nochmal eine Quest bekommen, die uns in ein Dorf führt wahrscheinlich. Also das ist so mein Gedankenverlauf, wie es jemand könnte ablaufen. Aber wie es genau abläuft, das erfahren wir, sobald wir mal bei dem komischen Pavillon sind. Also gut, so einen hätte ich auch gerne im Garten stehen, aber ein bisschen nicht so vermodert. Da sehen wir auch schon, jetzt schon Grünzeug, die sich so langsam anzieht. Also ein bisschen schöner würde ich da auch nicht Nein sagen. So, du stehst da raus, da rein hat es nichts für uns, dann würde ich sagen, da hast du deine coole Apothekerin T3. Ja gut, dann ist klar, dass du Blutprobe brauchst. Nice, Level 23! Nice! Wir kommen gut voran, würde ich sagen. Da hat es irgendeinen Kurier Morgenwalder, der hat jetzt da eine Quest für uns. Bringt einen Brief aus Silbermond zu Arkanist Wandril in Tristesa in den Geisterlanden. Wie ich schon erwähnt habe, in dem Fall doch nach meiner Gedanken noch, da können wir sogar noch ein sehr gutes Handgelenk über, das besser ist als uns, mit 2 Rüstung, 4 Beweglichkeit mehr und 6 Ausdauer. Ausdauer hilft uns halt für ist unser Leben, hauptsächlich, dass ich das einmal erwähnt habe. Und Beweglichkeit brauchen wir halt auf unserem Jäger zum schneller Schiessen, glaubst du, wenn mich jetzt nicht täusche, hat das mit der Schlussgeschwindigkeit ein bisschen zu tun. So, dann machen wir uns in dem Fall auf den Weg. Hä? Ah, da müsste ich jetzt nach Unterstadt reisen. Aber ich will nicht in die Unterstadt, ich will hier in die Geisterwalde. Also blöd gesagt, da oben sehen wir auch, da können wir jetzt auf Befehl der Krebs heute in den Siebenwalde. Reis mit der Transaktionskugel im inneren Sanktum nach Unterstadt. Unterstadt ist der Hauptbereich der Untoten, von den Silvanas, also ihres Volk. Aber ich würde mich jetzt eigentlich ehrlich gesagt in den Geisterland umeinander bewegen und eigentlich komplett da mal noch alles durchquesten. Was ich aber sicher noch machen ist, in der nächsten Folge werde ich mir nochmal ein Dungeon anschauen. Ich würde es mir jetzt immer so machen, dass wirklich 1-2 Folgen questen und dann wieder mal eine Folge Dungeon. Weil Dungeon gibt es ja nicht so viel wie Quests. Und daher jetzt könnten wir da mal ganz... Nein, das ist... Hä? Ah, falsch. Jetzt sehen wir da auch, jetzt haben wir den Flammenschlund haben wir ja schon mal erledigt und das sind immer bis Level 60. Jetzt haben wir 1, 2, 3, 4, 5 Stück. Also das wären 5 Folgen fast schon, wo wir füllen, nur schon wieder mit den lieben Dungeons. So, dann geben wir da mal einen Brief ab. Quest beenden. Nehmen wir doch lieber gerne an. Die Verlassenen annehmen. Da müssen wir wieder mit irgendjemandem rumschwätzeln, darum habe ich jetzt so groß gedacht, ich muss es vorlesen. Da haben wir... Ah, da haben wir wieder unser... Ist das schon wieder? Für den Sonnenbrunnen. Ah, das ist einfach die ganze Woche, von da bis Ende da. Also da fängt das Sonnenwanderfest an und da hört es wieder auf, am 3. Juli. Okay, alles klar. Die Jetzt ist aber die Frage. Sonne wird uns leiten. Die Flammen der Geisterlande. Quest beenden. Hätte ich nicht mal gedacht, dass wir die jetzt irgendwie schon haben. Also das heisst, ich kann in dem Fall einfach eine Quest wieder gratis machen. Okay. Nice. So.
Schauen wir uns mal da oben an. Da ist unser Flug. Dings. Dann können wir da ein bisschen besser hin und her fliegen. Dann lohnt es sich da wieder mehr auf Silbermond rauszufliegen. Anstatt da alles zurückspazieren. So, dann kommen wir da rein zum Hexdoktor Marwen. Der verlangt von uns gar nichts und nimmt unsere Quest entgegen und verlangt danach zu. Kehrt zu Arkanist Wandril in Tristesa in der Geisterlanden zurück. Okay, wir befinden uns in Tristesa. Das bedeutet für mich, das ist irgendwo in dem Fall in dem Dorf rein. Findet eine Waldläuferin Valana und der Leutnant Tomateren am Ufer des Elrendarsees nahe Sonnenkuppe in den Geisterlanden. Oh Mann, hey. So, wie es aussieht, haben wir Post bekommen. Aktionshaus, ungelesene Nachricht. Wir haben vom Aktionshaus, wie es aussieht, Post bekommen. Jetzt ist aber die Frage, wo habe ich da einen Postschalter, also so ein Postteil. Kann ich das da nicht irgendwie noch einstellen? Ausspüren. Kann ich das da jetzt nicht rein tun, dass ich da jetzt sehe, wo die Postdinger sind? Ah, da vorne haben wir gerade einen. Das spielt jetzt gerade momentan auch keine Rolle. Können wir gerade mal nachschauen. Leinstoff, 50 Stück hat jemand gekauft für 18 Gold. Oh mein Gott. Halleluja. Es hat sich doch gelohnt, was ich gedacht habe. Das heisst für mich, ich sacke das jetzt gerade mal noch ein. Und so haben wir ziemlich viel Gold schon zur Verfügung. Das ist jetzt ziemlich schnell gegangen. Bin völlig fasziniert davon. Ja, wow. Also das Aktionshaus kann ich auch jedem nur ans Herz legen. Dünnt wirklich das Zeug zusammensparen. Besonders Handwerkmaterialien können viel bringen im Auktionshaus und helfen euch halt am Anfang immer wieder, zum ein gutes Gold zu kommen. So, Quest beenden. Tötet 10 nerubische Wachen und kehrt anschließend zum Arkanist Wandril in Tirestan Geisterlande zurück. Bleibt wachsam. Jawohl. Und wo befindet sich das, die Quest? Da oben. Würde ich sagen, dann machen wir uns auf den Weg langsam da drauf. 10 von diesen Wachen töten. Das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Wir sind auch noch schon ziemlich stark unterwegs. Was ich auch noch bekommen habe, ist ein neues Handgelenk. Das tue ich mir natürlich noch direkt einmal anziehen. Und einen neuen 6er Platz. Wie viele Plätze hast du? Du hast 4 Plätze, 8 Plätze, 8 Plätze, 4 Plätze. Dann würde ich sagen, wir setzen irgendwie den mal. Geht das denn? Jawohl, hat funktioniert. Nice. Okay, alles klar. Dann haben wir 4. Haben wir wieder ein bisschen mehr Platz in unserem Inventar zum Sachen zusammensammeln. Finde ich auch noch ziemlich schmackhaft. Da hinten liegt irgendetwas rum, wo ich einfach kirschen kann. Das machen wir doch gerade mal. Fehlgeschlagen. Ah, okay, in dem Fall, weil wir es halt nicht getötet haben. Erklärt natürlich einiges. Bin ich ein bisschen vom Weg abgekommen wieder mal. Ich habe meine Orientierung. Oh Mann. Haben wir noch so ein Kätzchen, das uns jetzt ein bisschen aufs Keks geht. Aber ich würde sagen, wenn wir das vorher mit dem Kirschen nicht angebracht kann doch anvisiert. Ah, nicht. So, ziemlich schnelle Sache da mit dem Tigerli. Dann tun wir es gerade mal noch ganz kurz kirscheln. Und so können wir auch wieder unsere Sachen über, die wir gut brauchen können. Das ist halt die Frage, soll ich den auch gerade noch mitnehmen? Soll ich noch mitnehmen? Nein, komm, lassen wir ihn noch ein bisschen leben, das soll sich jemand anderes darum kümmern. Wir tun jetzt da lieber mal wieder auf unser Reittier steigen. Dann sind wir nämlich auch gemütlich ein bisschen schneller unterwegs. Der ist da auch mit einem coolen Reittier schon unterwegs. Du bist da völlig auf, komm rumstehen. Zuckerherz. Geiler Name. Zuckerherz, geiler Name. Wirklich nice Sache. Was bist denn du? Blutelf Magier, hä? Jawohl. Zuckerherz. Auch ein ziemlich nice Name. Neben Akito, den wir bis jetzt getroffen haben. Können wir mal akzeptieren und zu gelten lassen. So, dann haben wir da gerade nochmal eine separate Quest nochmal zum Abnehmen. Das sind die wir töten müssen. Da kommen wir noch sehr gute Hosen über. 3 Rüstung, 6 Beweglichkeit mehr und 9 Ausdauer. Da bekommen wir jetzt wirklich ziemlich gute Sachen über im Geisterlande. Hat sich in dem Fall wirklich gut gelohnt gehabt, ins Geisterlanden über zu wechseln. Gut, besonders auch wenn im Mimmersongwald haben wir, glaube ich, nicht viel zu tun. Jetzt hätte ich können natürlich noch umeinander reiten und schauen, ob irgendwo noch offene Quests ist, die wir annehmen könnten. Aber finde ich jetzt so nebenbei auch ein bisschen unwichtiger. Dann gehe ich lieber in Geisterlanden, wo ich super, absolut coole Sachen bekomme, wie es aussieht. Weil Damage austeilen tun wir schon ziemlich gut, das muss ich sagen. Also da bin ich vom Jäger bis jetzt mega überzeugt davon, dass der Damage, den er raushaut, wirklich einzigartig abnormal ist. Und mich wundert es, wie das auf dem späteren Level wird sein. Ich freue mich schon auf das. Da hinten haben wir gerade... Machen wir einfach knallhart einfach mal weiter. Anoxuten getötet. Der sollte sich auch da irgendwo befinden, irgendwo da vorne. Dann kämpfe ich mich ganz langsam dafür, dass wir die Anoxuten besiegen können. Dann haben wir gerade 2 Quests aufs Mal wieder erledigt. Sage ich natürlich auch nicht nein. Und XP-mäßig können wir einiges mehr über in diesen Landen, habe ich das Gefühl. Also, wenn wir den besiegen, können wir 8000... Ja, nicht wirklich. Ja, kommt drauf an. Einfach die Monster allgemein geben mir dir ein bisschen mehr XP. Hoppla, George, ist der schnell rausgegangen.
So, das da vorne sieht nach einem rubischen Wächter aus, aber es könnte jetzt möglich sein, dass sollte sich irgendwo ein Boss aufhalten, also ein grösseres Mannöckeli. Namens Anok Suten. Wenn wir einfach ein bisschen unsere Augen offen behalten. Das Einzige, was ich halt nicht weiss, ist, ob der sich vielleicht da oben drinnen irgendwie aufhaltet. Aber das können wir uns eigentlich schnell anschauen. Komm, nehmen wir die auseinander. Wir haben sowieso gewusst, dass wir von denen mit Farbe besiegen. Daher Scheibe drauf, Scheibe drauf. Ja, das hat funktioniert ja schon ziemlich gut. Schade, dass ich sie halt nicht kürschen kann. Ihr Fell über die Ohren ziehen, blöd gesagt. Ah, das ist er ja so, der Anok Suten. Wir haben ihn gefunden, oh mein Gott. Ich hab gerade gedacht, was kommt da so von hinten angeschlichen schon wieder? Oh Mann, oh Mann. Und da ist er schon unser Bössli, das wir finden müssen. Dann fehlen uns eigentlich nur noch 3 von diesen nerubischen Wachen. Nice, dann können wir uns direkt mal um den nächsten. Wenn wir da noch Tierheilig einsetzen, dass uns da nicht unsere Drachen zu flöten gehen. So, voilà. Da fehlen uns auch noch 2. Ich würde sagen, dann mache ich das aber jetzt auf dem Abendweg, weil es werden uns wahrscheinlich sowieso wieder noch 1, 2 in den Weg kommen. Beim Weg da raus. Nicht, dass die uns dann plötzlich so hinterlückst angreifen und wir mehr killen, als wir eigentlich wirklich müssen. Aber es wäre natürlich auch nicht schlimm. Gib mir Expert. Voilà! Stirb! Stirb! Yes! So, jetzt fehlt nur noch einer. Ich würde sagen, das ist unser letztes Opfer, das wir in dieser Situation, bei dieser Quest mitnehmen. Ich brauche ein Ziel. So, ein Mosokat. Mosokat. Was ist denn ein Mosokat? Ich glaube, es ist auch ein Handwerksmaterial. Jawohl. Das tun wir natürlich dann auch gerade behalten, um im Auktionshaus zu verkaufen. Dann setzen wir da einfach mal unser... Da hinten Hilfe Waldläufer im Varlalino. Jetzt ist eher die Frage, gehen wir nochmal zurück ins Dorf oder eher zu ihr? Weil ich habe das Gefühl, die da hinten geben uns dann wieder eine Quest zurück. Ich würde sagen, ich mache mich lieber doch auf den Weg, in dem Fall zuerst zu dieser Waldläuferin. Die braucht ja, wie es aussieht, unbedingt unsere Hilfe. Dann eilen wir ihr doch ganz schnell mal zur Hilfe. Und hoffen, dass wir das gut anbekommen. Wir finden unsere Geisterlande, wie da steht. Aber das wissen wir ja schon. Daher... Irgendwo da geradeaus. Da sehe ich sie schon. Da hätten wir noch so ein Backkatzending. Irgendwie beim Bötli, hä? Beim Bötli zu. Jawohl, da vorne steht sie schon, jetzt sehe ich sie. Waldläuferin Valana. Mich wundert es aber, was die jetzt gerade da für uns, von uns kann brauchen. Sammelt 6 Trollrohren von Zepzora und bringt sie Waldläuferin Valeria im Geisterlande. Das befindet sich gerade da hinten. Sehe ich jetzt gerade mal schon da auf der Map. Sehe ich da schon blau eingekreist. Bedeutet, jetzt machen wir da in dem Fall da hinten mal die Quest. Wir müssen zu ihr so abgeben. Und dann schauen wir mal weiter, was uns denn erwartet. Schade, dass wir nicht fliegen können. Es sieht gerade so blöd aus irgendwie. So kann man natürlich auch überschwimmen. Mit den Flügeln einmal durchzischen. Funktioniert, wie es aussieht, auch ziemlich gut. Von denen brauchen wir Zeit. Aber wir brauchen irgendwelche Trollohr. Trollohr. Okay, das könnte bedeuten, dass wir es wirklich auch von allen bekommen. Wir probieren das jetzt einfach gerade mal aus und versuchen uns da mal einen rauszupicken, dass wir alle aufs Mal kommen. Nice. Ich muss mir da gewöhnen, also wir können früher wechseln durch meine Giftpfeile. Sterben sie mit der Zeit dann sowieso. Jawohl, also wir kommen die einfach von denen über, das bin ich bedeutet. Wir killen in dem Fall einfach mal ein paar 100 Trolls, bis wir mal unsere Quest erledigt haben. So. So, dann haben wir gleich mal da noch. Rotten wir am besten gerade das ganze Lager einmal aus. Aber für was braucht ihr denn Ohren von diesen Trollen? Das ist jetzt etwas... Auch wenn sie Medizinerin ist, Zepzora, Trollohr von Zepzora... Ja. Wer braucht das Ohr von denen und den Gedanken daran, wie das aussieht, wie er die Ohren denen abnimmt? Leben wir mal so stehen. Leben wir mal so stehen. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Nice, kommen wir gut vorwärts. 2 von 6 haben wir schon. Nein, das ist keine Kiste. Ich wollte gerade sagen, oh mein Gott, das Kisteli. Ich hätte alles liegen und stehen lassen und wäre so drauf losgegangen, weil ich das Kisteli einfach wollte. So, 42 Kupferli. Haben wir da denn noch etwas? Du bist ein Haustierkampf. Erraten, Level 6. Also mal ein bisschen grössere Herausforderung. Ich würde mal behaupten, wir stellen uns dem Pokémon-Kampf und schauen uns das mal an.
So, unsere Motte geht als erstes Spiel, das sind sogar noch am Frosch hinten dran, Level 6 und Rad Level 6, also sie sind in dem Fall schon das zweite gegen uns. Ich würde sagen, ich probiere es in dem Fall mal mit unserem Multischuss da. Zweimal haben wir getroffen, dreimal haben wir getroffen. Da müssen wir aber jetzt schon ziemlich aufpassen, weil wir sind noch nicht so hoch von unseren Haustierkampflevel her. Es könnte sein, dass die zwei jetzt wirklich unsere Motte wegräumen. Nein, die fangen wir jetzt nicht ein, die Ratten wollte ich jetzt nicht unbedingt. Come on, come on, come on! Ah, doch nicht. Also sie hat es jetzt schon ziemlich schwierig, das merke ich gerade. Allein gegen die Maus zu kämpfen. Nice, last hit! Voilà! So, was ich jetzt aber würde sagen und was ich jetzt würde machen. Ich würde jetzt schnell, dass der uns nicht zu Flöten geht, den Willi nehmen. Und dann heizen wir ganz kurz mit dem Willi unsere Schleckattacke ein. Die sollte natürlich gut reinheizen, ja fast die Hälfte vom Leben. Go, Willi! Zungenschlagattacke! Er hat jetzt uns abgeknutscht. Okay, lassen wir so stehen. So, und einmal schlecken das Zeug. Schleck sie bunt, die Scheiße. So. Würde ich sagen, haben wir gut überstanden. Wir haben gewonnen, jetzt werden auch noch schön alle gemütlich aufgeheilt. Wir haben ein bisschen EP bekommen für die Maldmotte wie für den Willi. Das ist doch ziemlich gut, wenn wir das auf dem Weg auch noch miterledigen. Ich muss zuerst etwas anbieten. Nice, noch ein bisschen. Und erledigt ist die Sache. Da haben wir gerade nochmal ein Trollohr. Dann fehlen uns jetzt im Gesamten nur noch 3. Jetzt muss ich mal auf die Zeit schauen. Wow! Wow, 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 wow. Leute, ich bin wieder voll im Game rein und konzentriere mich gar nicht mehr darauf, ob ich jetzt am Aufnehmen bin oder nicht, sondern ich bin einfach im Gamen. Ich bin einfach im Gamen. Aber im Großen und Ganzen muss ich leider... Muss ich mich verabschieden in dieser Folge. Ich würde sagen, es war ein cooles Erlebnis die Folge. Jetzt sind wir mal in Richtung Geisterland reingegangen, warum nicht? Dort werden wir in dem Fall jetzt auch noch mehrere Quests können erledigen und da mal alles aufdecken. Aber ich weiß gar nicht, ob das so lang geht, weil wie ich gesehen habe, haben wir wirklich ein Dörfli, das uns da jetzt da hintergeschickt hat. Dann geht das da oben und so und so und so. Ja, egal. Also ich würde sagen, danke vielmals fürs Einschalten und wir sehen uns in dem Fall in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, der Runde mit eurem Schweizer World of Warcraft. Danke und ciao!